Gelesen aus 365 mal R von Wilhelm Busch 27. Juni Die Liebe hört nimmer auf, so doch die Weissagungen aufhören werden und die Sprachen aufhören werden und die Erkenntnis aufhören wird. 1. Korinther 13, Vers 8 Die Bibel schenkt uns einen weiten Blick. Da schauen wir zurück in die Anfänge, wo Gott gewaltig rief, 2. Es werde Licht, aber auch in die Zukunft dürfen wir sehen. 3. Siehe, ich schaffe einen neuen Himmel und eine neue Erde. Von dieser zukünftigen Welt erfahren wir einiges aus unserem Textwort. Wir wollen dieses Wort, damit wir es leichter verstehen, noch einmal in der schönen Übersetzung von Pfefflin hören. 4. Niemals sinkt die Liebe dahin 5. Geistgewaltige Rede verklingt Verzückte Worte verhallen 5. Erkenntnis zerfällt Da hören wir zunächst etwas Negatives über die zukünftige Welt. Das meiste, was hier den kirchlichen Betrieb und die christliche Tätigkeit ausmacht, hört auf. In der Christenheit gibt es immer die zwei Strömungen. Kühle, theologische Erkenntnis und die jubelnde Überschwänglichkeit, die sich aufschwingt über den grauen Alltag. Beides gibt es in der neuen Welt nicht mehr. 5. Verzückte Worte verhallen Erkenntnis zerfällt Da sind wir am Ziel, stehen vor ihm und sehen ihn, wie er ist. Es wird auch nicht mehr gepredigt oder evangelisiert. Geistgewaltige Rede verklingt Nur ein einziges aus dem Leben der Christen wird der neuen Welt den Charakter geben. Niemals sinkt die Liebe dahin. Eine Welt ohne Misstrauen, Streit, Krach, Rüstung, Prozesse, Krieg. Welch eine Hoffnung gibt Jesus den Seinen. Aber wenn die Liebe als einziges bleibt, sollte sie uns nicht hier schon über alles wichtig werden? Herr, nimm unsere Selbstsucht, unsere Launen, unsere Kälte in deinen Kreuzestod hinein. Entzünde unsere Herzen durch deinen Geist zur Liebe. Amen Ich kann dir deinen Weg zum ewigen Leben gerne zeigen, aber klingeln musst du schon selbst. Jesus wartet auf dich. Sprich mit ihm im Gebet und lade Jesus in dein Leben ein. Du wirst sehen, er wird dir antworten. Jesus Christus segne dich. Jesus Christus segne dich.